Die Aufsässigkeit gegen Gott liegt den Bösen, Schlechten im Blut. Nicht so wie wir, dass wir Jesus Christus reines Blut haben und unser Herz stark ist. Sie haben unreines Blut mit Drogen, mit schlechter Nahrung, richtig schmutzig, dreckiges Blut. Und da sind sie aufsässig gegenüber Gott. Nichts ist ihnen heilig, noch nicht mal ihr eigenes Blut und ihr eigener Körper. Sie sind viel zu sehr von sich eingenommen, weil sie versuchen noch zu überleben, als dass sie ihr Unrecht einsehen könnten, weil sie keine Hoffnung haben, dass sie das nochmal jemals wieder gut machen können, was sie falsch gemacht haben. Sie hassen sich selbst und ihr Leben. Lug und Trug ist alles, was sie reden. Was sie tun, ist weder vernünftig noch gut. Sogar im Bett schmieden sie üble Pläne mit ihren Partnern. Sie bleiben bei ihrem schlimmsten Treiben. Nichts hält sie von ihrer Bosheit zurück. Sie werden geleitet noch von schlechten Geistern. Herr, deine Güte reicht bis an den Himmel und deine Treue so weit wie die Wolken ziehen. Deine Gerechtigkeit ragt hoch wie die ewigen Berge. Dein Urteil gründet tief in das Meer. Du, Herr, hilfst Menschen und Tieren. Deine Liebe ist unvergleichlich. Du bist unser Gott. Du breitest deine Flügel über uns und um uns und gibst uns Schutz. Du sättigst uns aus dem Reichtum deiner Welt. Deine Güte erquickt uns wie frisches Wasser. Du selbst bist die Quelle des Heils, die Quelle des Lebens, die uns Leben schenkt. Deine Liebe ist die Sonne, von der wir leben. Bleib immer denen gut, die dich kennen. Bleib allen in Treue zugewandt, die dir mit redlichen Herzen folgen. Lass nicht zu, dass die Übermütigen mich niedertreten und die Gewalttätigen mich aus meinem Haus und meiner Heimat vertreiben. Ich sehe sie schon stürzen, diese Unheilstifter. Sie liegen am Boden und verdorren wie das Gras. Sie vergehen und welken wie grünes Kraut und kommen nicht mehr hoch.